Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum MSI Stealth 14. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein MSI Stealth 14 komische Geräusche macht, könnte das auf Staub oder Schmutz in den Lüftern oder anderen Komponenten hinweisen. Diese Geräusche entstehen oft, wenn der Luftstrom behindert wird. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behoben, kann es zu Überhitzung und ernsthaften Schäden an deinem Gerät führen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und Druckluftspray zur Reinigung. Um dein Gerät zu öffnen, entferne zuerst die Schrauben an der Unterseite des MSI Stealth 14. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort abzulegen, damit du sie nicht verlierst. Hebe dann vorsichtig das Gehäuse ab, indem du den flachen Schraubendreher an den Kanten ansetzt, um die Clips zu lösen. Achte darauf, nicht zu viel Druck auszuüben, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn das Gehäuse entfernt ist, siehst du die Lüfter und die anderen Komponenten. Überprüfe den Lüfter auf Staubansammlungen oder Verunreinigungen. Wenn du Staub siehst, benutze das Druckluftspray, um ihn vorsichtig zu entfernen. Achte darauf, die Lüfter nicht zu blockieren, während du das Spray verwendest. Wenn du den Lüfter demontieren musst, entferne die Schrauben, die ihn halten, und ziehe vorsichtig die Kabel ab. Denke daran, die Schrauben an einem sicheren Ort abzulegen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Lüfter gereinigt oder ersetzt hast, setze ihn wieder an seinen Platz und schraube ihn fest. Achte darauf, die Kabel wieder korrekt anzuschließen. Wenn alles wieder an seinem Platz ist, setze das Gehäuse vorsichtig wieder auf. Drücke die Kanten fest, bis du ein Klicken hörst, das anzeigt, dass die Clips eingerastet sind. Prüfe, ob das Gerät jetzt richtig funktioniert, indem du es einschaltest und auf die Geräusche achtest. Wenn es leise ist, hast du erfolgreich gereinigt. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, dein Gerät regelmäßig zu reinigen und sicherzustellen, dass es in einer staubfreien Umgebung aufbewahrt wird. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.